The time's not ripe to die. Wonder how the time flies fair. When I say now it's almost past. Days go by, years go by, life goes by, you got no time. So, da, weiter geht's. Das war der erste Schnitt, den ich jetzt gemacht hab. Einer kommt noch und dann nachher in knapp, ja, um 13 Uhr, wenn du's jetzt vom heutigen Standpunkt siehst, wenn das Video erscheint, eine Stunde später oder um 13 Uhr folgt dann der zweite Teil. Ich werd das ein bissel aufteilen, damit du ein bissel mehr davon hast, gell? Weil ich weiß, ich hab's eh erzählt, eine Stunde ist in der heutigen Zeit, ja. Ich will nicht viel drüber palabern. Gehen wir so. Ist es ein Bug oder ist es, weil er heiß läuft? I don't know. Wir nehmen M. Ah, 10 Prozent, das ist nicht viel. Dann machen wir's so. Er hat noch einen Aktionspunkt. Na. Ah, da war der. Genau, den haben wir schon. Er hat keine Aktionspunkte, er auch nicht. Scheiße. Viel geht da nicht. Dann geh du da her. Shit. Fertig und bereit. Achso. Ja, das mit Nachladen muss ich mir merken. War ein bissel ein kleiner Gedankenfehler. Das war ein kleiner Gedankenfehler meinerseits. Du kommst da her. Gut. Sturm und Schuss. Das ist auch nicht viel. Ich überleg nur grad. Scheißen! Ja! Sehr geil. Du hast zwei Aktionspunkte. Du gehst Weil ich will nicht unbedingt in einen Hinterhalt laufen. Ach so, der kann nur bis da hergehen. Wurscht. Dann gehst da her, bitte, danke. Achtung, Strike One. Feindkräfte nähern sich Ihnen. Ich wiederhole. Feinde im Anmarsch. Ah! Justiere Zielvorrichtung. Kanone leer. Meine Stellung ist in Gefahr. Sie verlagern den Angriff. Haben mich flankiert. Er ist tot. Shit! Verdammt nochmal! Wie mach ich das jetzt? Wart amal. Ich hab den einen Scheißer aus die Augen verloren. Der is ja da irgendwo, gell? Da is einer. Da is der zweite. Insane muss ich da lassen. Das tut mir leid für ihn. Net. Dann Mauserl, du gehst da bitte her. Du gehst bitte da zurück auf. Scheiße. Boah, Alter, so ein Maßenkopf, ha? In Deckung. Ich seh schon. Ich glaube, es hat mich vergiftet. Scheiße. Warte mal. Ja, probieren wir's. Ja! Geh du bitte nochmal da auf. Ja, ich weiß, das wird wahrscheinlich für die, wenn du das Spiel schon kennst und schon 300.000 Mal gespielt hast, wird für die das langweilig sein. Aber jeder hat sein erstes Mal in irgendwas. Ich weiß, da muss ich her. Da is er, der Herr mit dem Gewehr. Und wo is sein Gschirr? Wo is es? Du gehst bitte. Warte mal. So muss ich her dran. Du gehst da her. Ja. Da bist du, kleiner Schratz. Du kleiner Scheißer, du. Warte mal, wo war denn das weiße Auto jetzt? Da is er. Da is der zweite. Okay, da sind se. Ihn hab ich jetzt nimmer gesehen. Gut. Ah, shit, er hat keine. Wer is er eigentlich? Also er, der was vergiftet worden is, genau. Da is er. So, du rückst bitte nach. Sau. Sie haben mich flankiert. Oh, jetzt hammer awwer Maßen ghabt, bist du deppert? Brauch awwer em zuerst. Geladen und entsichert. Aha, ich glaub, sie hat nochgelandt. Okay. Er is da. Em lass ich aa da. Na, das is jetzt anders zu machen. Sie wird mer den Bereich adecken. Er den. Du Bua. Bin ich eh? Na. Auf em wollt ich. Sehr gut. Ja. Na. Du gehst da her. Ja, wart einmal, kann er? Er kann. Ja! Ihr Schweindeln! Okay, jetzt hammer nur mehr den Kleinen da. Das kleine Gschratzerl. Du? Was hast du grad für a Aufgab? Gar keine. Wurscht, du hast eh keine Aktionspunkte und nix, dann lass ich die dabei da. Du hast aa alles aufbraucht, du hast alles aufbraucht. Kann weitergehen. Scheiße. Wart einmal. Ich werd's anders machen. Ah, okay. Ja, dann probieren mer's. Kill bestätigt. Ja! Wo is denn das Seng? Hat er noch einen Aktionspunkt? Ja. Du da her. Sag einmal, hat keiner mehr Aktionspunkte? Doch, sie. Das hat sich jetzt nicht gut angehört. Hab i an übersehn? Die Musik deitet's an, gell? Wo bist denn, Seng? Da hinten. Jetzt muss ich da nochmal schauen. Dünner Mann gefallen. Und ja, ich freu mich natürlich auch, wenn ich weiterkomm, ne? Is ja logisch. Was? Möchtest du den Einsatz? Es sind noch vier Soldaten außerhalb der Abholzone. Nein, Einsatz fortsetzen. Feindverbände nähern sich, Strike One. Bereit machen für Kontakt. Scheiße. Bin ja kein Kollegenschwein. Warte mal. Alter, das Spiel is ein Hammer. Ja! Ihr Schweindeln, ihr! Das is eigentlich nur mehr er, oder? Oder hab ich irgendwo an... Da is noch einer. Shit. Ich lebe noch. Aber mein früheres Dasein ist beendet. Merkwürdig, dass mein Leben solch eine Wendung nimmt. Dass ich alte Freunde verrate, um einen gemeinsamen Feind zu besiegen. Das Gerät und unser Kontaktmann sind in Sicherheit. Kommen Sie zurück zum Hauptquartier zur Nachbesprechung. Voll geil. Voll geil, wir haben's endlich geschafft. So, weiter. Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Befördert, befördert, geil. So. Gibt bloß, jetzt kann ich reden aa schon nimmer. Aha. Gibt plus 10 Zielsicherheit und 10 Verteidigung gegen Gegner auf niedrigem Gelände zusätzlich zum normalen Höhenvorteil. Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Ja, mei, ich weiß net, warum die alle in Videospielen immer so en Stress haben. Was hast denn du, mein Schatz, ha? Feuerschutz. Erlaubt Reflexschuss auch bei gegnerischem Angriff, nicht nur bei Bewegung. Der Unterstützungssoldat kann sich drei zusätzliche Felder weit bewegen. Das ist das. Commander in die Forschungslabore. Sergeant Ramirez. Leutnant. Na holla die Waldfee. Panzer. Boah, teilt zusätzlich 100 % Schaden gegen Roboter aus. Ach du Scheiße, kommen Roboter aa noch? Ja, das wird lustig. Bietet einem Feldposten einen zweiten Reflexschuss, sofern der erste ein Treffer war. Ja, is natürlich gut, was nemmen mer? Wir nehmen. Das ist scheiße. Was nemm ich? Was gibt's denn da noch? Ja. Okay, da sieht man noch nix. Also das, ich nemm zur Vorsicht einmal das. Verwundet, gefallen, leider. Ja. Operation, brutaler Richter, Chryssaliden-Autopsie, Sektoiden. Oh, weiter. Neues Gebäude verfügbar. Werkstatt. Oh. Jede Werkstatt stellt fünf Ingenieure für unsere Mannschaft ab. Verbundbonus plus 7 % Erstattung der Ressourcen beim Bau von Fortbewegungsmitteln, Gebäuden oder Gießereiprojekten. Benutze die Option Einrichtung bauen in der Technikabteilung, um dieses Gebäude zu errichten. Commander in die Forschungslabore. Denken Sie daran, wir behalten Sie im Auge. Du brauchst mir net im Aug behalten. Wenn ich mir ins Aug greif, hab ich aa was. Mein Gott, na. Ah, so ein Luder da. Experimentelle Kriegsführung. Gießerei zum Bau verfügbar. Phönix-Kanone zum Bau verfügbar. Bei unserer Erforschung der Waffenfragmente und anderer Materialien der Außerirdischen haben wir herausgefunden, wie es die Aliens schaffen, diese Materialien miteinander zu kombinieren. Da die Miniaturisierung dieser Komponenten meist ein separates Problemfeld darstellt, haben wir uns zunächst auf das Konzept einer Waffe konzentriert, die als Bordwaffe eines Abfangjägers eingesetzt werden kann. Die Bordkanone wurde so konzipiert, dass ihre Energie auf ein möglichst kleines Zielfeld konzentrieren und damit in der Lage sein sollte, den Rumpf eines UFOs zu durchschlagen. Außerdem haben wir einige unserer Ideen an die Technikabteilung weitergereicht und Dr. Shen ist zuversichtlich, dass die Ingenieure einige dieser Konzepte verwirklichen könnten, wenn sie die nötigen Ressourcen und ein passendes Gebäude für den Test bekommen. Ja, super, klasse, das machen wir doch glatt erst da. Ich weiß Ihre Unterstützung für das Forschungsteam zu schätzen, Commander. Die Neuzugänge sind im Labor schon bei der Arbeit. Bussi aufs Bauchi, das Arschl wackelt. Und da, also, etwas bemerken, entdeckt, die, aha. Ja, Lynn-Leiche. Eine erste Untersuchung dieses Wesens hat ergeben, dass sein Körperbau dem irdischer Insektenrassen ähnelt. Trotz des unglaublich harten Chitin-Exoskeletts sind die sechs Gliedmaßen dieses Aliens ausgesprochen leicht und flexibel. Waffenfragmente. Alienwaffen übrig geblieben ist, die wir gefunden haben. Weitere Forschung könnte uns zu Fortschritten bei unserer eigenen Waffenentwicklung verhelfen. Ja. Die neuen Techniker sind heute Morgen eingetroffen, Commander. Wir sind über jede Hilfe hier unten froh. Ja, sehr schön. Junger Mann. Junger Mann halt, ne? Genau, du junger Mann, du. Wart amal. Zurück. Ich hoff, ich kann mich noch, wart amal, wie hast man du das geschrieben mit die, wenn ich dein Namen noch wissert. Wart amal, wie hast du gesagt? Zwei Kraftwerke, die Kraftwerke extra und die. Ja, ich tu's einfach. Da wird net viel geredt, da wird einfach da, hörst du. Ich nemm zuerst das, weil Okay. Wart amal. Ich lass die drei jetzt einmal, ne? Der kleine Eindruck, den ich von Ihrer Technologie habe, sagt mir, es gäbe nicht viel, das Sie aufhalten könnte, wenn es Ihr Ziel wäre, die Erde einzunehmen. Ich vermute, Sie haben etwas anderes vor. Ja, wir werden das wohl noch außerfinden. Commander, wir benötigen dringend weitere Truppen. Wenn wir nicht bald neue Soldaten über die Kasernen rekrutieren, können wir diesen Kampf nicht gewinnen. Machen wir mal fünf. Soldaten anzeigen. Oh. Oh. Hörst du, geile Sau. Wenn du als Erstes deine Primärwaffe abfeuerst, beendet das nicht deinen Zug. Ah! Auf Gegner zu schießen oder sie niederzuhalten, gibt Verbündeten, die diese ebenfalls angreifen, einen. Das hört sich besser an, oder? Was sagst du? Sag einmal, wie viel kann ich denn? Leutnant. Also, das wieder den Schas. Weißt was? Wenn das jetzt schon angesprochen wird, mit die Panzerbrechenden und mit die Roboter, dann werden wir das bei einem. Hä? Kapier jetzt net ganz. Ach so. Trottel. Schießt einen Spezialschuss ab, der einen Reflex. Verringert die Treffsicherheit des Ziels. Ich probier's. Ich probier's. So, jetzt haben wir das alles. Wahnsinn, Wahnsinn, wie die Zeit vergeht bei so einem Spiel, wirklich, das is, naja. Ja. Die Listen für unsere Verletzten wird ja immer länger. Auch gut. So, da. Lagezentrum. Weißt was? Bist du deppert? Da haben wir aber ganz schön zu tun, ha? Wir werden das nächste Mal wieder einen Auftrag angehen, hätt ich gesagt. Bis zum nächsten Mal. Und ich bemühe mich wieder, pünktlicher zu sein, gell? Tut mir echt leid. Baba dabei.